Also wir stehen jetzt da in Altenrhein. Wir fliegen auf Zürich, und zwar nicht den nächsten Weg, sondern wir fliegen über das Wirrwarr Zürich und dann fliegen wir oben durch, machen den Nordanflug, also wir fliegen da über deutsches Gebiet und kommen dann so vom Norden her auf Piste 16 runter. Dann die Karte von Zürich, wenn wir dann da aufs Wirrwarr Zürich kommen, wir kommen dann von da rein, dann fliegen wir diese Strecke rauf, da über deutsches Gebiet, dann drehen wir ab und kommen dann so von Norden her aufs ILS von Zürich. Motordrehzahl 1800 Umdrehungen pro Minute. Motordrehzahl machen wir auf 1800 durch. Jetzt stellen wir die IFR-Instrument einstellen, weil man sieht, man hat jetzt da totalen Nebel, also ohne Blindflug darf man jetzt überhaupt nicht fliegen. Also ich tue jetzt da das Wirrwarr Zürich einstellen, das ist 110,05. Das tun wir jetzt da einstellen auf 110 und 0,05. So, ja. Das aktiv machen. Da tun wir in Vorbereitung das Wirrwarr TRA ist 114,3. Tue ich da einstellen 114,30. Landelicht ein. Landelicht ein, Taxilicht aus. Taxilicht aus, Staurohrvorwärmung Bitutit geprüft. Biobit geprüft, on, off, on, Höhentrimmung Start. Höhentrimmung Start. So. So, dann nehmen wir die Piste weg. Künstlicher Horizont rauf. Jetzt tun wir Navi ein. Und jetzt sollte er eigentlich den Kurs suchen. So, Klappen rein tun. Okay. Ja, er muss auf den Kurs gehen dort. Wir sind jetzt 4 Meilen vom Wirrwarr Zürich entfernt. Also wir sind jetzt da vorne, fliegen wir jetzt rein auf das Wirrwarr los. Dort müssen wir es jetzt umstellen auf den Kurs 310. Dann fängt der Anflug an, wo wir da Richtung Deutschland gehen und den Bogen oben machen. Jetzt stellen wir da den Kurs ein auf die 310 Grad. Jetzt geht er auf den Kurs. Jetzt fliegen wir vom Wirrwarr nachher von dort her dann weg. Und müssen die Höhe einstellen auf die 6000 Fuß zusammen. Wir müssen dem sagen, also mit 400 Fuß, sagen wir 500 Fuß sinken. Und dann gehen wir auf die 6000 Fuß, die wir müssen haben, über Deutschland und drehen dann dort ein. Ja.
Jetzt haben wir in der Zwischenzeit dort die 13.2, sind wir jetzt ein bisschen drüber. Das macht in dem Moment jetzt aber nichts. Wir müssen jetzt den Autopilot ausschalten, müssen das andere rein tun, Autopilot einschalten, Navi. Und jetzt müssen wir den Kurs suchen, wo der ist. Und jetzt geht er auf das andere Virwar. Wir sind auf 6000 Fuß. Das ist noch das alte. 5-0. 5-0. Oder? Und ja. Da können wir dann den Landestrahl haben. Jetzt müssen wir aber zugleich die Höhe auf 4000 Fuß runtergehen. Da. Wir müssen selbst mit 4000 Fuß Einflughöhe haben. Jetzt sind wir über das Virwar weg. Jetzt stellen wir den Landestrahl einstellen. Den da. Wir zugleich da Approach machen. Und jetzt sollte er den Landestrahl holen. Wir sind unter dem Landestrahl, das ist gut. Wir sind 14 Meilen vom Aufsetzpunkt entfernt. Das ist auch gut. Piste 16, das ist das. Wo sind wir jetzt auf dem Kärtchen? Jetzt sind wir da, auf dem Strahl, da sind wir jetzt sind wir da eingeschwenkt auf den Landestrahl von Zürich, also das ILS von der Piste 16 in Zürich. Und da, jetzt müssen wir den da auf 1400 abstellen. 1400 und jetzt müsste ich da etwa mal 500 Fuß sinken, Geschwindigkeit zurücknehmen, Klappen raus und schauen, dass ich da auf dem Strich bleibe. Jetzt sind ich noch leicht drunter. Jetzt kommt der Strich, also muss ich den jetzt auf 700 nehmen. Das sind 10 Meilen vor dem Aufsetzpunkt. Also machen wir auch gerade so gut Klappen voll. Und gehen noch ein bisschen langsamer drauf. Dass wir da auf 80 runterkommen. Müssen wir da 80 haben. Dass wir einen Flug mit 80 machen. Ich nachher schnell, nehmen wir noch ein bisschen zurück. Jetzt muss ich schauen, dass ich da bleibe, wenn ich jetzt zu hoch reinkomme. Und der Strich zeigt den Strahl an. Rundum bin ich der Flüger. Also ich bin jetzt gerade unter dem Strahl, also gerade gut. Jetzt mal schauen, jetzt sehe ich, jetzt sinke ich stark, wie der Strahl geht rauf. Also nehme ich den zurück auf 600. Und schauen, ob das besser geht. Bin immer noch ein bisschen zu tief. Dann mal noch ein bisschen weniger sinken. Ganz. Nein, darum warte ich jetzt noch, bis ich sage, noch ein bisschen mehr sinken. Jetzt kommt er rein, jetzt bin ich auf dem Strahl, jetzt komme ich ein bisschen höher rauf und jetzt nehme ich da 300 Fuß oder 400 Fuß. Mal schauen, ob er jetzt stimmt. Ob er jetzt bleibt dort. Es sind 6 Meilen vom Aufsetzpunkt entfernt. Jetzt langsam, gebe ein bisschen mehr Gas, dass ich wieder auf die 80 komme. Jetzt kommt er wieder auf die 80. Jetzt bin ich ein bisschen zu hoch. Da kann ich 500 Fuß sinken. Da sogar 600 Fuß. Bei 1 Meile vor dem Aufsetzpunkt muss man die Piste sehen, wenn man nicht sieht, durchstarten, sonst Autopilot raus und landen. Jetzt bin ich
ganz schwach. Jetzt fliegen wir genau drüber. Weil wir haben jetzt die Höhe gut, darum ist das gut. Okay, ja. Autopilot raus und Gas zurück.